Hallo Leute, heute halte ich meine erste Rezi zu Vergiss den Sommer nicht von Morgan Mason. Das Buch hat mir sehr gut gefallen, es hat von mir 4 Sterne bekommen und das Cover finde ich eigentlich richtig schön. So in pink, hellen Farben halt eben pink, grau, gelblich, rötlich und es ist im CBJ Verlag erschienen. Kostet 7,99 und wurde von Morgan Mason geschrieben. Es hat 475 Seiten und in diesem Buch geht es halt darum, geht es um Liebe, Abschied und Freundschaft. Und zwar ist die Hauptprotagonistin Taylor, sie ist 17 Jahre alt und ihr Vater hat nur noch wenige Wochen zu leben. Und so beschließt ihre Familie, ihren letzten gemeinsamen Sommer in ihrem Ferienhaus in Lake Phoenix zu verbringen. Doch Taylor möchte erst nicht so gerne dahin, oder möchte erst nicht so gern, ja doch, möchte nicht so gern dahin, da sie dort 2 gute Freunde verloren hat. Zum ersten ihre beste Freundin Lucy und ihre erste große Liebe Henry. Und wie das Schicksal es so will, trifft sie die beiden dort wieder und sie freunden sich langsam wieder an. Lucy reagiert erst nicht so gut auf Taylor und will eigentlich nicht so viel mit ihr zu tun haben, geht ihr erst so aus dem Weg. Aber doch dann fängt das Ganze so gesagt wieder von vorne an. Ja, wie gesagt, das Buch hat mir sehr gut gefallen und ich kann es echt gut weiterempfehlen. Ja. Doch, kann ich. Und ja, wenn ihr dieses Buch schon gelesen habt, schreibt es in die Kommentare. Mich würde es sehr freuen, eure Meinung von diesem Buch zu hören. Und danke fürs Anschauen. Bis zum nächsten Mal.